Lippenstift steht dir irgendwie gar nicht. Aber ich bin nur ehrlich. Ey, willst du nicht mal deine TikToks löschen? Die sind irgendwie voll peinlich. Hä, warum sagst du sowas Gemeines? Hä, ich bin doch nur ehrlich. Man sieht voll deine Extensions, ne? Weißt du das? Also ich will halt nur ehrlich sein, deswegen sage ich dir das. Ey, ich schreibe jetzt mit Jeremy. Was will der denn von dir? Du bist doch voll verklemmt und du bist jetzt auch nicht die Hübscheste, aber ich bin nur ehrlich. Du kannst übrigens später nicht mit zu der Party. Die meinten nämlich alle, du bist peinlich. Aber ich bin nur ehrlich.